Einen schönen Tag miteinander. Ich komme gerade vom Mittagessen in Aki Castello und für mich und natürlich auch für euch geht es jetzt weiter nach Catania. Dieses Video ist mehr oder weniger der zweite Teil meines heutigen Tages. Das heißt, wenn ihr das vorige Video nicht gesehen habt, werde ich vielleicht hier so ganz unauffällig hier unten irgendwo einen Link einblenden, damit ihr euch das vielleicht zuerst anschaut und dann geht es hier weiter nach Catania. Bis dann! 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 One thing I look at is something to test me To see if I wanted to see how I'll get it So I'm never sweating the days I don't rest Which is every night I've been working Every night I've been slaving Every night I've been hurting So every night I'm creating and crafting up something you'll think is amazing This is for people who hated and acted like I don't deserve it Y'all get deserted I don't perspire at y'all of the lighter Which fuels all the fire that burns in the furnace See this is for all of that pain All of those nights I was going insane All of those people who brought up the storm Setting off wars every night up inside of my brain I don't believe anything that you claim So every night I'm working till I'm drained I finally found that sunshine through the rain Cause they don't wanna see us win They don't wanna see us win Men they would rather see us fall Men they would rather see us fall See people easily forget See people easily forget That we done sacrificed it all That we done sacrificed Oh man homie what I wouldn't give Homie what I wouldn't give Just to see this shit pay off Just to see this shit pay off See any obstacle that's it See any obstacle that's it I put it on my life it falls We deserve to have it all Dog I promise you will win That was all on the line and I'm waiting for signs Anything telling me that it's my time I've been up in the studio working till 5 Just making some shit that'll shiver your spine I've been making some shit that'll better your life Making some shit that'll set off your mind Get you off of your ass Make you pick up the slacks of your dreams And your life become one and it's one And that's all I've been trying to do Why would they hate? I can't relate I wanna see y'all living good Fuck good doesn't cut it I honestly hope that you're happy and great I've been misunderstood And hoping that some of you Act that can try to sedate All of the thoughts in your mind With the ones up in mind Find a piece of the mind Through the music I make Man I don't understand We all have a chance To try to turn all of our dreams into plans But I feel like the people They don't understand it They tell you you can't Cause they know that you can't People fall victim to all of the systems I try to convince them that they need diplomas in hand But all that you need is yourself Once you see that That's when shit hits the fan I ain't giving a damn If you get in my way I'm running down everything up in my path Everyone always had something to say Everybody got joy out of hating and laughs Now they taking it back while I'm taking a lap Victory dog and they hating the fact That I ain't never fucking coming back Cause they don't wanna see us win They don't wanna see us win And they would rather see us fall And they would rather see us fall See people easily forget See people easily forget That we done sacrificed it all That we done sacrificed it all Oh man, only what I wanna give Only what I wanna give Just to see this shit pay off Just to see this shit pay off And that was it then With the day today With Catania I'm finally here in my neighborhood It's almost half 10 o'clock Die Vermieter haben leider nicht früher Zeit Beziehungsweise wenn dann nachmittags Aber nachmittags war ich noch beschäftigt Und so in den frühen Abendstunden Man seh'n ich in der Gegend Deswegen bin ich erst jetzt hier Grab meine ganzen Sachen here reingeschleift Ich werde jetzt gleich eine Kleinigkeit kochen Duschen gehen Und dann wahrscheinlich instant ins Bett fallen Bin seit heute Morgen um sechs Auf den Beinen unterwegs Ja Abschließend vielleicht noch ein paar Worte zu Catania Es ist auf jeden Fall eine sehenswerte Stadt Das kann man denke ich schwer abstreiten Es sind schon sehr beeindruckende barocke Häuser, Züge, Kirchen, Kathedralen und so weiter In der Burg war ich nicht mal Aber auf der anderen Seite ist es auch wieder sehr typisch für eine italienische Großstadt Gerade im Süden Italiens Sobald man die wirklichen Hauptattraktionen für die Touris verlässt In den Straßen ist alles sehr schmutzig heruntergekommen Viel Müll Deswegen Das alles immer so ein bisschen Ja unangenehmen Beigeschmack Aber wie gesagt alles in allem Weiß man Das ja eigentlich bevor man in Süden Italiens fährt Dass da nicht alles immer in optimalem Zustand ist Und wie gesagt es ist Dennoch auf jeden Fall immer ein Besuch wert Ja Morgen werde ich versuchen irgendwie auf den Ätna zu kommen Mit meinem Auto wird es nicht möglich sein Denn auch auf der Basisstation hat es letzte Nacht wieder geschneit Und schneit es heute auch wieder Deswegen werde ich mir da morgen in aller Frühe einen Bus suchen müssen Um dort nach oben zu kommen Und von dort aus ja Gibt es dann Seilbahnen, Busse Verschiedenste Wandertouren Ich habe keine Ahnung Wie das dann alles abläuft Auch keine Ahnung was es alles kostet Ich glaube manche von den Touren sind ziemlich teuer Ähm Und ja auch das Wetter ist wahrscheinlich eher beschissen Es wird mit hoher Wahrscheinlichkeit auf jeden Fall morgens schneien Zum Nachmittag hin Soll es eigentlich ein bisschen schöner werden Aber das alles seht ihr im morgigen Video Bis dahin machts gut Und schaut auch beim nächsten Video wieder mit rein Wenn es vielleicht hoffentlich auf den Ätna geht Ciao Ciao Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal Bis zum nächsten Mal